Bonjour Bissomme, si ich bénévole in der Maison du Korersberg in Trüdersche, ratscht gern, aber hit nicht gern Besi ratschet, Marie-Claire Burger ist mit uns bei Frach oder Fresh. Zuerst aber lösen wir uns Kunst an, den ganz besonderen Pinselstrich von elsässischen Künstlern und wir treffen einen, der Deko, kommen mit. Porträts von Künstlern, ausschließlich aus dem Elsass, bedecken beim René Wetzig ganz Event. Eine Sammlung, die er vor 25 Jahren angefangen hat. Sein Interesse dafür ist aber viel älter. Es ist eine Liebesgeschichte mit mir und mit einem Künstler, Elsasser Künstler. Der ist fast 60 Jahre alt. Ja, als ich Student war, habe ich Faktur gemacht in Sulzmatt. Und da hat mir eine Frau, Elisa hat sie geheißen, hat mir da 2 volle Album Postkarten gegeben. Und in einem Album sind nur Künstlerkarten gesehen. Dann bin ich auf der Bibliothek, c'est la seule chose. Und in der Bibliothek habe ich dann angefangen, das Ding so zu schauen und dann von mir interessiert und Künstler. Heute sind es 150 Wohnungen, die sein Haus dekorieren. Eins, das mir richtig gefällt, das ist der Lutz Binapfel. Das ist ein Befauvis, der da oben. Ne? Der Nämlich ist hat sich vorgestellt in verschiedenen Stilen auch. Biografien von den elsässischen Künstlern, deren Porträt und Autoporträt hat der ehemalige Qualitätsabteilungschef bei Peugeot in einem Buch veröffentlichen wollen. Vom Hans Baldongrin aus dem 16. Jahrhundert zu den Zeitgenossen Christophe Baron oder Véronique Philosophe. Der Regard, die ganze Situation, der Maler tut sich fast Blut machen. Il se montre. Er tut sich zeigen, wie er ist, in dem Moment, wo er sich malt. Und das hat mir gefallen und das gefällt mir immer noch. Ja. Unter den 500 Künstlern, die im Buch beschrieben sind 190 noch aktiv. Der André Baldec, bekannt als Deko, kehrt dazu mit seinem Autoporträt. Seit 30 Jahren kennt man seinen Stil eher als Optical Art bezeichnen. Auch Deko? Ja, René, wie geht's? Geht, da hast du etwas angefangen. Ja. Du hast einen Eskiz gemacht vorher. Was da Ja. vorgestellt Ja, zuerst höre ich, das heisst wie ein Tram, das heisst mit dem Crayon und einfach angefangen in der Mitte. Ganz klein, oder noch geht es auseinander. So. Oder noch dreht es sich so. Es ist immer interessant zu wissen, wenn ein Künstler so sieht, parce que wenn die Arbeit fertig ist, sehen wir es, on se fait une idée, wie man sagt. Aber wenn es der Künstler exprimieren kann, was er will für eine Message durchgeben, ist es doch interessanter und das macht mir Freude. Ja. Die Avala, die man sieht, und das ist so ein Selbstbildnis, nicht, wo man hat, ein Selbstbildnis von seinen Gedanken, von seinem Geist, etwas Bewusstsein. Das kann man in der Natur sehen, wie es geht. Die Spirale, naturell und auf so einer Fummlerei, das geht auch in der gleichen Form. Also, die Bewegungen sind immer gleich und Gedanken gehen auch so. Bevor der Künstler in sich gereist ist er tausende Kilometer in der Welt rumgereist mit seinem Velo. In 14 Hauptstädten hat er Briefe mit Friedensbotschaften der Einwohner gebraucht und aus diesen Erfahrungen Bilder, Velospuren, gemalt. Das sind meine Symbole, die ich als benutze in der Malerei, verbunden mit meiner Reise, die ich gemacht habe. Damals in den Jahren 80 mit dem Velo. Rund um Mittelmeer, Salamolz. Und das Zentralierte ist mir ewig geblieben und das habe ich gar mehr übersetzen in meiner Tafel. Seine Kunstwerke stellt er in ganz Europa aus, wenn auch wenig im Elsass. Mit dieser Freude, was bleibt davon? Auf jeden Fall etwas Kosmisches. Kunst machen oder Kunst erleben, das ist etwas ganz Naturelles, was jeder Mensch in sich hat. Es ist wie Aufschnüffeln, also es ist so etwas Lebendiges. Sie ist unser Gast bei Frach oder Fresh, aber für sie ist nur das Fee. Fresh, Marie-Claire Burger aus Trüdersche ist mit uns und beantwortet unsere Fragen.
Ich bin Marie-Claire Burger und bin Bénévole in der Maison du Korersberg in Trüderschen. Frach oder frisch? Bei uns ist nur das Vieh wie frisch, wir haben frische Hunde, wir haben frische Lies, wir haben frische Säue, aber die sind nicht frisch. Ich bin lieb. Was machst du in diesem Musee? In dem Musee machen wir alle Jahre frische Aufstellungen auf die Füße. Wieso sollen die Leute das Musee besuchen? Wenn sie hierher kommen, sind sie immer glücklich, es gibt ihnen das Herz und es ist immer ein angenehmer Moment. Elsass oder Grand Est? Elsass, aber das Lothringen ist ja schön und Rheinset Champagner. Was ist dein Lieblingsort? Der Gift Paris, das ist der Paris eben Hongift. Wunderbare Landschaft mit schönen Orchideen, schönen Blumen das ganze Jahr. Oh, wie schön. Was ist das Elsassische für dich? Das ist meine Muttersprache, die wie mit dem Herz redet. Was hast du so gerne im Elsassischen? Das Elsässische kann man alles ausdrücken in allen Situationen und mit vielen Nuancen. Was ist dein Lieblingssprichwort? Was reizt alle Descherners? Was regt dir am meisten auf? Tratschen. Gibt es viel? Ja, in manchen Orten gibt es ziemlich obese, giftige. Hast du noch etwas zum Sagen? Ich würde gerne alle, wie ich kann, und ich habe keinen großen Schmutz gern. Und wenn der Covid rum ist, haben wir es nachgeholt.